Ja, hallo. Es gibt sehr viele Sachen hier in Köln, die kennt man meist nur vom Namen her. Ja, okay, am Dom war wahrscheinlich schon jeder, aber wer kennt denn zum Beispiel die Himmelssäule? Wer kennt denn zum Beispiel das Brauhaus in der Salzias? Und darüber hinaus, wer kennt denn die Geschichte dazu? Und das ist das, was wir in unserer Serie Monumente, Kultur und Personen Ihnen näher bringen. Heute fangen wir an mit einer ganz bekannten Persönlichkeit dieser Stadt. Willi Ostermann. Aber das machen wir nicht hier vom Computer. Dazu gehen wir mal raus an den Willi Ostermann Brunnen. Und da fange ich an zu erzählen. Grundsätzlich ist es ja so, dass man nicht immer alles Dreck findet. Also wenn man in Köln zum Beispiel immer nur mit dem Kopf auf dem Boden oder zum Boden umläuft, findet man grundsätzlich erstmal wenig, sage ich jetzt mal einfach. Ne? Und ja, gerade das Ziel, das wir heute ausgewählt haben, liegt natürlich auch ein bisschen versteckt. Also machen wir uns mal zusammen auf die Suche. Ja? Einmal vorbei am Brunnen von Jan und Griet, vorbei am alten Rathaus, Richtung Heumarkt. Da bewegen wir uns heute entlang und dort finden wir im kleinen Gästchen ganz versteckt den Willi Ostermann Brunnen. Was sagen, das ist fast so ein bisschen wie spazieren gehen. Und ab dann, wenn man fast ja nicht mehr dran denkt, dann findet man hier jede Menge Kultur in der Stadt. Und somit auch für heute unser Ziel, den Willi Ostermann Brunnen. Man hat schon oft davon gehört, aber was macht die Geschichte des Willi Ostermann Brunnens aus? Erzähle ich Ihnen, wenn wir da sind. Wenn man dann durch mehrere Jässchen gelaufen ist, dann kommst du hier an, am Willi Ostermann Brunnen. Der Willi Ostermann Brunnen erinnert an den bekannten Kölner Sänger, Texter und Komponisten Willi Ostermann, der im Grunde genommen noch nicht mal Ahnung von Noten hatte. Willi Ostermann wurde 1876 geboren und hatte 1899 seinen ersten Hit. Fragen Sie mich jetzt bitte nicht welchen, aber ich kann Ihnen nachher sagen, wie viele Lieder er gemacht hat und welche ich zum Beispiel noch davon kenne. Dieser Brunnen wurde im Februar 1939, also zur Karnevalszeit, eingeweiht. Seit 1967 gibt es übrigens auch die Willi Ostermann Gesellschaft hier in Köln, die natürlich auch dem Karneval verschrieben ist und mit dem Ziel, den Namen des ersten Kölner Popsängers in Ehren zu halten, entstanden ist. Der Spieler Willi Ostermann singte und spielte seine Lieder eigentlich aus dem Bauch heraus. Er fand seine Texte im ganz normalen Alltagsleben der Kölner und hat sie dementsprechend besungen. Es kommt so gut an, dass seine Lieder bald auch beim Kölner Karneval, also zur damaligen Zeit, Gehör fanden und in den Rosenmontagstönen gesungen wurde. Seinen Durchbruch hatte er wohl irgendwie zwischen 1907 und 1908. Und von da an ging er mit seiner Karriere steil bergauf. Schließlich wurden die ersten Schallplatten von ihm gepresst. Und mit diesem Verdienst, jetzt kommen wir zu einer Schwäche von Willi Ostermann, hat es ihn wohl häufiger auf die Pferderennbahn gezogen. Aber Willi Ostermann schrieb Song für Song, also Lied für Lied, und hatte im Endeffekt bei all seinen Liedern eines gemeinsam. Es waren einfache Melodien und Texte, die jeder Kölner mal ebenso mitsingen konnte. Die Figuren, die ich Ihnen hier an diesem Brunnen gezeigt habe, haben alle eine Bedeutung. Und zwar haben sie alle mit dessen Liedern im Ganzen zu tun. Was wir hier vorne sehen, ist zum Beispiel ein Schmitzebilla. Wer kennt das Lied nicht? Jetzt hätt das Schmitzebilla in Poppelsdorf in Villa. Und so finden sich immer weiter zusätzliche Figuren hier dran. Aber was sich hier auch noch findet, ist die Gedenktafel, die man, als der Brunnen errichtet wurde, angebracht hatte. Und zwar 1939. Zeige ich Ihnen jetzt mal ganz kurz. Können Sie ja noch mal googeln. Unter anderem gestiftet vom Festkomitee Kölner Karneval 1823 e.V., der Willi Ostermann Gesellschaft, Kreissparkasse Köln und all die haben sich hier zum Erhalt dieses Brunnens bzw. zur Pflege
zusammengetan? Ich bin gesprungen. Haben sich zu dieser Pflege zusammengetan und sie haben noch was gemacht. Denn wenn sie ein bisschen rechts von diesem Brunnen ausschauen, finden sie diesen kleinen Wasserspeier mit der Gedenktafel vom Ostermannswirl zu seinen Ehren. So, jetzt sagte ich, der hat am Neumarkt gewohnt. Gucken wir uns das doch mal an. Ja, und während hier am Neumarkt, dort im Zelt, öffentlich für jeden eine kleine Karnevalssitzung läuft, drehen wir uns noch mal um und gucken mal auf das Haus mit der Nummer 33 am Neumarkt, wo jetzt diese Firma drin ist. Aber darum geht es jetzt nicht, sondern hier vor Ort, an diesem Haus, genau, Tusch für den Ostermannswirl, hat Ostermannswirl bis zu seinem Tod am 8.8.1936 gelebt. Daran erinnert hier diese Kupferplakette auf ewig. Wenn Sie gerne mal dem Ostermannswirl noch die letzte Ehre erweisen wollen, fernab von der Altstadt. Ich muss dazu sagen, ich glaube, der Ostermannswirl ist ja nicht viel weit aus Köln rausgekommen. In Mülheim geboren, in Deutsch gelebt und zum Schluss am Neumarkt ist er doch erst nach seinem Tod über die Grenzen Kölns weltweit bekannt geworden. Aber wenn Sie jetzt noch ein einziges Mal sich die Zeit nehmen wollen, dann machen Sie es wie ich jetzt hier und gehen nach Melaten und gucken einfach mal, wo sein Grab ist. Ja, wie Sie vielleicht jetzt an den Lichtverhältnissen mitbekommen, das ist schon ein bisschen düster. Das hat folgende Bewandtnis, ich musste lange suchen. Also ich sage mal so, ich habe erst mal eine Dreiviertelstunde alleine versucht, das Grab von Willi Ostermann zu finden. Und dann hatte ich die Erleuchtung. Ich habe 2 ältere Damen gefragt, auf schönstem Kölsch, ob sie mir helfen könnten, um mir zu sagen, wo das Grab ist. Der Dialog war ungefähr wie folgt. Entschuldigung, können Sie mir helfen? Ja, was suchen Sie denn, junger Mann? Ja, ich suche das Grab von Willi Ostermann. Also wir kommen gerade aus der Richtung, das ist auf einem Hauptgang. Also die Richtung da hinten kann es nicht sein, das müsste der nächste sein. Dann gehen Sie doch da mal hin und dann laufen Sie da patsch davor. Ja, gesagt und getan, ich habe den Hauptgang gefunden, habe mich umgeschaut und dann habe ich es gefunden. Das ist das Grab von Willi Ostermann. Hier ruht Willi Ostermann, gestorben am 8.8.1936 mit seiner Frau zusammen. Hier auf Melaten in Köln. Ja, Willi Ostermann hatte sehr viele bekannte Lieder. 189 davon sind insgesamt bekannt. Und ein paar davon möchte ich Ihnen jetzt mal ganz leicht vorstellen. Einfach nur zu Ehren von ihm. Und vielleicht erinnern Sie sich ja daran. Die Mösch, die Mösch, die Mösch. Ach, wat war dat früher schön in Kolonia. Jetzt hätt dat Schmitze Billa in Poppelsdorfen Villa. Denn nur einmal im Jahr ist Karneval, Karneval am Rhein. Ja, um Sie nicht zu stark zu malträtieren, möchte ich mit einem der bekanntesten Lieder von Willi Ostermann aufhören. Und da nehme ich dann natürlich bei Heimweh nach Köln und zum Abschluss dieses Berichtes sein bekanntestes Lied. Wenn ich so an meine Heimat denke und in der Dom so für mir stund, möcht ich direkt ob Heimat schwenke. Ich möcht zu Fuß nach Köln, möcht ich direkt ob Heimat schwenke. Ich möcht zu Fuß nach Köln. Ja, lieben Ostermannswirl, da bist du geblieben. Und das Schönste aus diesem Lied gebe ich dir noch mit, denn du hast es erlebt. Und nur ich vom Himmelspörzje, der eins he ob min Vater statt, will still ich noch da boven sare, wie jähn ich dich mit Köller.